Musik Mein Gott, du hast dich ja ganz dreckig gemacht. Hier, halte mal. Macht nichts, merkt kein Mensch. Na ja, nichts. Na, Herr Hönnis, was soll denn? Das ist aber wirklich... So, und jetzt nimmst du deinen Mantel und verschwindest. Aber Dalli, mein Junge. Komm, Kate. Ja. Wie lieblich! Du hast ja geknäckert. Da liegt so eine zerquetschte Sprotte im Bett. Entschuldigung. Jetzt rieche ich mir die ganze Nacht nach Fisch. Ich wollte nur fragen, ob ich mal schnell telefonieren kann. Meine Mutter sagte immer, Delia, wenn der Sex sein hässliches Haut erhebt, kneif die Augen zu und kümmere dich nicht um den Rest. Darf ich jetzt wieder in mein eigenes Bett oder wartest du noch andere Leute? Ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Ich weiß nicht.